Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr auf meine Seite gefunden habt. Heute möchte ich mit euch eine kleine Atemübung machen, die für alle Schnarcher geeignet ist. Schnarchen kann mehrere Ursachen haben. Unter anderem eins davon, wenn Zungen-, Gaumen- und Rachengewebe mit dem Alter immer lockerer wird und so, wenn man dann liegt, in den Atemtrakt rutscht und dadurch dann eben den Raum verstopft und es dann zu Schnarchen kommt. Achtet bitte darauf, dass, wenn ihr schnarcht, ihr dies unbedingt von einem Arzt überprüfen lasst, denn es gibt so viele Möglichkeiten und Ursachen, weshalb man schnarcht, wie zum Beispiel Schilddrüsenprobleme, die die Zunge anschwellen lassen und dadurch dann eben den Atemtrakt verstopfen und man deshalb dann schnarcht. Bei der Übung legen wir die Zunge an den oberen Gaumen und machen dabei danach, nachdem die Zunge oben liegt, den Mund auf. Wichtig dabei ist, dass die Zunge oben an dem Gaumen bleibt, wenn der Mund aufgeht. Ihr merkt dann, dass die Übung, wo sie greift, wenn ihr hinten am Rachen ein kleines Ziehen spürt. Denkt bitte auch daran, die Übung nicht zu übertreiben, denn ihr bekommt sonst an dieser Stelle einen Muskelkater. Lasst uns gemeinsam beginnen. Noch eine Minute. Und noch 3 Mal. 2, 1. Und fertig. Das waren unsere 3 Minuten. Eine weitere Übung, die ihr machen könnt, ist, ihr legt eure Zunge oben ran, an den Gaumen und dann redet ihr damit 3 Minuten. Probiert es einfach mal aus. Falls ihr
einen Nachbarn oder einen Bettpartner habt, der euch den Schlaf raubt aufgrund von Schnarchen, dann zeigt ihm doch die kleine Übung. Ich hoffe, euch hat die Übung gefallen. Lasst mir doch gerne einen Kommentar da, wenn ihr noch weitere Übungen zu einem gewissen Thema haben möchtet. Da freue ich mich sehr darüber, von euch zu hören. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!